Hallo miteinander! Hoi zusammen. Ich bin der Chris. Und er ist der andere. Und was ist Was? da? Wo sind wir? Laberst du? Oh, wir sind an einem ganz speziellen Ort. Oh Scheiße, es ist noch auf Englisch. Oh nein. Kein Problem, kein Problem. Wir tun einfach füre spulen, während ich das ändern tue. Hallo miteinander. Und Hallo herzlich miteinander. willkommen zurück bei Zelda Breath of the Wild, da auf dem Giggly Gig Stübli. Genau. Ich bin der Chris. Ich bin der Raffi. Und wir sind da wieder mal so ein bisschen am Rumspielen. Ja, auch ein bisschen rumspielen. Also eigentlich sollte ich mittlerweile sagen der Jay, weil das sich fast schon mehr etabliert hat. Ho, ho, ho. Ich habe jetzt ein neues Pseudonym und Ja, bin das so Problem das ist mega neu, aber das Problem ist, ich kann das einfach nicht ernst nehmen. Wieso? Es ist einfach. Hey, hallo, wieso du schon, der andere ist viel besser. Ja, aber den kann ich nicht als Fackel brauchen. Ja doch, ich ha den genommen gehabt und immer so geschossen, geschossen, geschossen. Ja, bis er kaputt geht und danach nützt er das nicht mehr. Aber hey, anderes Thema. Weißt du, es ist mega cool. Wenn Ich? du dich, ja, abgesehen von dir natürlich, Danke. wenn man sich verabredet am Bahnhof und der eine einfach eine Stunde zu spät kommt, Nein, weil er die nein. falsche Zeit bekommen hat. Ja, ah, eben, also ich kann sagen, nein, es ist so, der Chris und ich, wir haben eigentlich so ein Ritual, da er ja von Bern einen weiten Weg hat und wir ja gleich uns gerne vor dem Game noch ein bisschen sehen und ein bisschen schwätzen, wie es uns so geht, oder? Also, Das muss ein bisschen vorbereiten. Genau, also wenn wir off sind und nicht live sind und nicht aufnehmen, dann sind wir eigentlich gute Freunde. Man würde es nicht meinen manchmal, aber wir verstehen uns tatsächlich eigentlich Wirklich. noch ganz gut. In dem Moment in der Autofahrt oder wenn wir zusammen go essen gehen, so, dann funktioniert das eigentlich relativ gut. Auf jeden Fall, wir haben so unser Ritual, dass ich ihn zu Basel am Bahnhof gehe abholen und dass wir noch eine halbe Stunde können, zu mir heimfahren. Genau, hoppala! Ui, du. Wow, was ist jetzt gerade das gewesen? Das war Switch gewesen, das hat nichts Ja, mit mir zu tun. das war Switch gewesen, tatsächlich. Auf jeden Fall, wir haben noch den, eigentlich wollte ich telefonieren, aber ich gefunden, nein, er schreibt lieber, weil er meine Stimme ja jetzt dann ein paar Stunden muss hören. Und ja, da sagte er, ja, so 9:30, ist das gut für dich? Weil er hat gerade ein super Sparticket, der Sparfuchs, so ein richtiger Pinzli. Hey. So, und ich sage, ja, voll easy, oder? Ganz gemütlich, heute Morgen noch im Oh, Nest ist nicht gelegen, so noch ein bisschen am was ich Rumschätzeln gewesen, so. Am Und dann plötzlich Rumschätzeln. läutet das Telefon am 8:45 oder so. Und dann sagt er, ja, hallo? Und, So, ja, und ich stehe am Bahnhof in Basel und denke so, wo ist der Siech, oder? Das ist doch sonst immer so pünktlich. Ja, wirklich. Ich bin wirklich pünktlich. Ja, Alex. du bist wirklich. So, das man ist kann so- dir vieles vorwerfen, aber dass du pünktlich unpünktlich bin ich. bist, nicht. Pünktlich bin ich. Eben, und dann so, ja, wo bist du? Ich so, ja, jetzt denn auf dem Weg. Also, was, jetzt denn auf dem Weg? So, ja, wer wär's? Ich bin da, wo bist du? Ja, ich sag so, Dude, 9:30. Also, ja, was? Das Er ist hat's nicht. Er hat's gar nicht wollen glauben, dass er mal einen Fehler macht. Das ist Nein, das unvorstellbar. ist nicht gewesen. Das ist So hat's aber getönt. Rostiger Zweihänder. Auf jeden Fall, ich mache dann unseren WhatsApp-Chat auf und lese ihm vor und er wahrscheinlich gleichzeitig auch angeschaut. Ja, Also, und ich dachte, das oh kann's einfach nicht nein. sein. Oh, und er so, ja, was machen wir jetzt? Ich so, ja, jetzt hockst du in den Zug. Weil es hat nicht rendiert, oder? Ja, Ich meine, logisch nicht. Es Nein. hätte ja echt nicht rendiert, Absolut jetzt dort nicht. runterzufahren, oder? Ich meine, ja. Nein, es ist mega komisch, weil ich han, wo ich dir das geschrieben habe, dass ich eben den Zug nehme oder was auch immer, da habe ich... Ich glaube, also ich habe mir das noch durch den Kopf gehen lassen. Und ich glaube, es ist so gewesen, dass du wahrscheinlich 8:30 gelesen hast, in deinem Kopf 8:30 gehabt hast Ja, ich und darum denke, dass es dann irgend so 9:30 etwas Dummes geschrieben war. hast. Ja. Oder? Wieso hast du eigentlich deine Fackeln? Nur wegen der zwei Lichtsteine? Ja, und jetzt hast du den anderen sich weggeschossen. Ah, okay, gut. Ja, ist du gut. kennst, Ja, ich weiss, was ich mache. Ah, ich brenne. Ja, auf jeden Fall, es bedeutet eigentlich nichts anderes, als dass der Chris einfach ein bisschen doof ist zum Teil. Ja. Ich darf auch mal. Ja, du Sonst darf immer der Raffi. Sollte ich auch mal doof sein. Wieso hast du das eigentlich ausgesucht mit dem Dunklen da? Das ist so langweilig. Erstens, weil ich alle Shrine machen will. Und das ist einer der letzten. Und der ist einfach noch cool, finde ich. Wir haben hure viel Herzli. Ja, weißt du warum? Weil ich alle Shrine gemacht habe. Wir haben jetzt noch 8 Shrines, wo ich noch nicht gemacht habe. Und die machen wir heute. Also beziehungsweise die machen wir jetzt noch, bevor wir das Game abschliessen. Schließen wir heute das Game ab? Ja, das sehen wir jetzt dann. He? Wow. Ob das uns heute langt. Also für uns, für den Zuschauer natürlich nicht heute, aber In der heutigen Aufnahmesession. In unserer eben, wie Session. gesagt, ja. Cool. Ja, und was spielen wir dann? Tja, das sehen wir dann. Ah nein, warte, das können wir jetzt eigentlich verkünden. Verkündigung, warte, Trommelwirbel. Aha, Erzähl, ich sorry, hab was sorry, gerufen. Okay. Wir sind diese Woche fertig mit Super Mario Odyssey. Das heisst, Okay, ich lass. Heute ist Montag, wenn du das schaust. Heute ist Das Montag, heisst, wenn du das morgen und am Freitag kommen die letzten zwei Super Mario Odyssey Folgen raus. Und nachdem ist Mario fertig fürs Erste. Und darum werden wir ab nächster Woche etwas Neues spielen. Etwas Neues. Jawohl. Etwas noch Wenn wir nie schon sagen, was es Gesehenes. Ich Es weiß gar nicht, was das Geist. Ah ja, das schauen wir auch noch an. Nein, aber ich meine etwas anderes. Wir spielen das komplett neues Game, und zwar ein Legend of Zelda Game. Wir spielen Four Swords Adventures. Ich habe es übrigens nie gespielt. Das ist cool. Und ich habe es ein einziges Mal gespielt. Ich glaube, Und ich das finde es aber gar nicht cool. Ist es cool? Ich habe es cool gefunden, weil es ist Ach ja, so. nur weil es du cool findest, ist es noch lange nicht cool. Aber ja. Das Ding ist, das Game, ich habe es einmal gespielt und es ist so anders. Oder? Was, ich meine, das ist ja etwas, wo Majora's Mask mega interessant macht. Dass es anders ist als alle anderen. Weil Stimmt, ja. es hebt sich durch eine bestimmte Mechanik vom Rest ab. Und was warten? Du sagst einfach. Nein! Oh, fuck, jetzt sehe ich nichts mehr. Jetzt weiss ich nicht, wo ich bin. Ja, eben. Und genauso ist das Game eben auch, weil das Game ist levelbasiert. Jetzt sollen die anderen Fackeln aufnehmen. Ah! Und wir spielen es auf der Gamecube. Genau. Also es gibt's Kein nur auf dem Emulator, kein gar nichts, ganz fair und ehrlich. Gamecube. Jawohl. Ich Nicht bin ja mal da die Wii. das letzte Mal leicht angeschissen worden, als ich auf Emulatoren gestreamt habe. Also ja, leicht angeschissen nicht. Ich bin einfach darauf hingewiesen worden, dass es nicht so richtig ist. Jawohl. Das stimmt. Ja, man. Ja, klar. Eben, ich meine, manchmal ist es nicht zu verhindern. Einfach aus technischen Gründen oder so. Ich jetzt zum Beispiel, ich habe so einen Switch bestellt, damit ich kann, ähnlich wie der Raffi, ältere Konsolen auch anhängen zum. Hast du jetzt auch einen bestellt? Ich habe einen bestellt, ja. Recht einen günstigen, ehrlich Und was gesagt. hast du gezahlt? 30 Stutz. Ah, nur. Ja, eben, ja. Die Frage ist jetzt eben, ich habe ihn noch nicht bekommen und ich frage mich jetzt langsam, wie Wo hast du ihn bestellt? Auf Wish? zwielichtig. Nein, sicher nicht auf Wish. Hast du einen mega Wish-Gegner? Ich finde Wish super. Ja, aber sie nerven mich einfach mit dieser huren Werbung, die sie machen, die ganze Zeit. Ich laufe in Nein, die falsche also sehe ich immer wieder, weißt du mal, wenn mal irgendwelche so Vielleicht sollte man an diesen Gagballs Firmen anlaufen. und sonstige Fetisch-Sachen, die super toll sind. Ja, super toll, ja. Hm, die brauchst du. Vor allem, was wollte ich mit einem huren Netzstrümpfkleid für Frauen anfangen? Ich kann es eh nicht anlegen, ich habe nicht den Ausschnitt dazu. Nein, aber er leitet es gleich gerne an. Sehe ich gerade so Raffi, vor dem Spiegel Raffi, so. Nein, nein, Raffi, nein, ich habe nein. gesagt, wir tun nicht das öffentlich besprechen. Entschuldigung. Ich kann den Leuten auch nicht erzählen von deinen geheimen Abenteuern mit anderen Männern. Also, Oh, geheime Abenteuer, ja, mit dem Link, ja. Du Ah, wirst gleich wieder deinen Freund nehmen. Sorry, ja, was? Wow. Oh, ja. Hey, das steckt fest da. Oh ja, das passt. Nein! Hör jetzt auf! Also, konzentrier dich. Yeah, boy. Wir müssen da- Die Emily hat eine Idee gehabt für einen Daumennagel. Okay, ja. Also ein Thumbnail. Ja, das ist nicht ein Thumbnail, das hat nicht mit Scheiße zu tun. Ein Thumb. Ah, da sind wir. Was heisst Thumb? Thumb heisst nichts. Thumb Wie sagen wir heisst Thumb? Daumen und Thumb? Dump Nein. heisst, ist ein Gacki. Ein Dump ist ein Gacki. Ja, ein Dump, take a dump, das heisst so viel wie Geh kacken scheissen. gehen. Take a dump. Ja, Aber mega to take cool. a dump. Das den wir wegschmeißen, weil die Mega Fackel spannend. Auf jeden Fall hat sie eine Idee gehabt. Sie hat gefunden, sie fände es mega toll. Wir haben eben auf dem YouTube-Bild am Anfang ein Foto vom Chris im Gesicht gemacht wird werden und auf einen Link auf Photoshop shoppiert wird. Da. Ah, okay. Das fände sie mega toll und Wieso? den Gefallen muss er machen. Ach, um Himmels Willen, aber das würde unser System kaputt machen. Das haben wir nicht established. Nein, einfach einmal. Das musst du Ah, einmal okay, machen. für die Emily. Oder am Anfang vom Video schnell einblenden. Einfach so etwas. Ist gut? Machst du das für sie? Ja, natürlich. Ah, so natürlich. herzig. Für unseren Nummer 1 Fan. Sie ist wirklich unser Superfan. Ich glaube, sie hat wahrscheinlich etwa fünf Accounts und macht immer wieder mal einen Daumen auf. So. Sie ist die Einzige, die unsere Videos schaut. Letztes Jahr hat sie gesagt, sie hat fünfmal einen Daumen auf gemacht Ah. beim Video. Das funktioniert leider nein, nicht. schlussendlich ist dann wieder ein Daumen weg, weißt du? Ja, Und klar. erstmal da oben, dann unten, da oben, da unten. Ah nein, da oben, ist wieder da oben. Ist wieder da ist oben, wieder da hoppala. oben, ja. Ja, ist alles gut. Aber es ist so So. Herzig. Oh, du hast einfach abfackeln. Ja, muss. Da, komm, brenn, du Sau, brenn! Du nimmst seinen Lendenscharz da. Brenn! Brennt er wirklich? Ja, das andere Ding hat jetzt Hast du kein brennt, Benzin? aber. Benzin. Oh du. Ei, ei, ei. Okay. Schaffst du ihn überhaupt? Der ist, glaube ich, ein bisschen stärker. Hä? Ja, der ist ein bisschen stärker, das ist so. Aber ist kein Problem. Ich habe jetzt da nämlich meine Ausrüstung parat gemacht. Oh Mann, bist du schon ins Schloss gegangen? Ein bisschen. Nein, Ich hab ohne müssen, mich. Ich habe müssen. Ich habe müssen. Nein. Mal, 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 mal. Macht nichts, macht nichts. Wir können es so spielen, als hätten wir es noch nie gesehen. So. Aber eigentlich ist schon. Aha, eben doch. Kennst du den Bowspin? Der was? Den Bowspin. Oh, ja, von dem habe ich gelesen. Also ich habe ein Video gesehen. Und Ich kann ihn. Crazy. Aber ich habe es noch nicht ausprobiert eigentlich. Es geht am besten, wenn du ein Feuer, also ein Eisschwert hast. Oder? Und Ja, du brauchst ein irgendeine Elementarwaffe, Feuerpfeil. ja. Und Feuerpfeil. Dann klappt das, glaube ich. Das brauchen wir nicht mehr. Das Wir können es ja nehmen nachher ausprobieren. Ja, können wir machen. Ja. Ist schon durch. Ist schon durch. So langweilig. Siehst du? Ja, eben, siehst du. Darum, kein Problem. Jetzt gehen wir nämlich da rein. Deine Provianttasche ist voll. Fußnagel. Ein paar Fußnägel. Ich hätte schon mal gerne auf denen rum, Warte so mal. für zwischendurch. Du So. hure Grüsel, du Grusige. Du Grüssel, du Grusige. Du grusige Grüsel. Ah, ich freue mich schon wieder auf unser chinesisches Essen. Du tust einfach gerne die Jasmin ärgern, hä? Nein, Jasmin, wenn du das siehst, du wirst es wahrscheinlich sehen, bevor es die anderen sehen. Ja, wer weiß. Wenn sie mich nicht verlässt. Also wegen chinesischem Essen. Du kennst die Jasmin zu wenig gut offenbar. Sie Das ist ein wird dich Trennungsgrund im Ja, Fall. okay, Sie hat gut. gesagt, hey, mich betrügen, mit einer anderen Frau ins Bett hineingumpen, ich meine, das ist schon ein rechter Dick Move, aber das würde sie noch verstehen, oder? Aber ohne sie go chinesisch essen, all you can eat, das ist hart an der Grenze. Ja. Und ich muss sagen, ich verstehe es. Es ist Ich nachvollziehbar, würd's verstehen, wenn's aber mich ich meine, hey, verlassen würde. weißt du, ich meine, mit mir go chinesisch essen. Weißt du, ich meine, Jasmin, gibst du auch, du würdest gerne mit mir go chinesisch essen. Ja, ich weiß nicht. Ich kann hure charmant sein, hey, jetzt tu mich nicht so nee, das ist anstellen, okay, ist echt okay. jetzt. Nein, Ah. Nein, auf jeden Fall, ich finde, Jasmin, einfach, dass du es weißt, auf eine Art ist mir das wichtig, dass ich das mit dem Chris kann machen während unseren Let's Plays. Und durch das du ja ihn gern hast. Während unseren Let's Plays. Stell dir Nein, vor, also wir Let's Play aufzeichnen mit dem 3DS und dann währenddessen, während der Bestellung und alles, dann wir dort, sind wir live vom Game und dann das mit dem Handy aufnehmen. Voll doof. Aber die Idee wäre nicht schlecht. Gell? Komm, das machen wir mal. So ein On the Streets Let's Play. Genau, und dann werden wir am Schluss beim über die Straße gehen überfahren. Nein, eben, wie gesagt, du verstehst das sicher und wir müssen das machen, weil sonst bin ich unglücklich. Und wenn ich unglücklich bin, ist es Das nicht mehr will schön. niemand, das ist so. Nein, ja. vor allem ist es auch nicht schön für den Kiki. Ja, genau. Stimmt. Ich finde die Rüstung irgendwie scheiße und irgendwie cool. Ich finde sie generell cool. Es erinnert mich halt an Spirit Tracks. Ah, Spirit Tracks finde ich ein Dreck. Was? Ja. Also weißt du, wenn du sagst, es ist nicht das beste Zelda aller Zeiten, okay. Nein, ich finde es ein Blödsinn. Nein, es ist kein Blödsinn. Nein, es ist wie mit dem Phantom Phantom Hourglass. Es ist einfach, Du, es ich ist habe für ein beide anderes Publikum gespielt, es gemacht ist worden. herzig und so toll und ja. Es hat Ich finde, Excuse. es ist cool in die Steuern mit dem Stift. Das ist cool. Und auch wie sie es gemacht haben. So. Ja. Es hat halt einen sehr spezifischen Charme. Und das geniesse ich an diesem Game. So wie er es genießt, mit mir zusammen da zu sein. Genau. Und ich geniesse es auch das nächste Mal wieder in der nächsten Folge. Was für eine Überleitung! Ich das kann man nicht sagen. Boah, Ah, wir sind wieder voll im Element. ja, Und es voll. ist noch nicht einmal spät. Oh ja, das stimmt. Ah, Geil. das ist Premiere heute. Das hä? ist wirklich, Heute. wirklich. Weil wir jetzt natürlich nicht mehr Mario gamen. Und nächstes Mal bringen wir wieder ein bisschen mehr Licht ins Dunkle. Oh, Tschüss zusammen. ganz schön. Willst du jetzt eine Medaille für den? Eine Medaille. Eine Medaille. Nicht eine Medaille. Mein Gott, hey, also. Oh, tschüss zusammen. Ciao. Easy, ciao. Schau mal, das Hemd, es blinkt grün-blau. Ja, es ist gerade elliptisch. So Elliptisch? Epileptisch. Meinst Epiliert. Das heißt elliptisch. Du weißt schon nicht, von was du redest. Oh nein, ein epileptischer habe ich Aha! Raffi, ich bin nicht so doof, wie du aussiehst. Nein, ich lasse bleiben. Sonst hört die Folge nicht mehr auf. Ciao zusammen. Aber eigentlich haben wir uns gern. Eigentlich. Ein bisschen. Manchmal. Du mal dort den Laptop bewegen. Ich bin wirklich gefragt worden, ob wir uns gerne haben oder nicht. Wirklich, ich bin gefragt worden. Warum gamen ihr überhaupt miteinander? Ja, ich glaube, ihr habt euch gar nicht gern. Wieso macht ihr das? Nein, wir haben uns gern und wir sagen Tschüss. Ja, wir haben schon lange Tschüss gesagt. Kann mal dort den Laptop bewegen, sonst weiss ich nicht, was für eine Zeit das wir haben.